E.K.R.B.S. Ich rede kein Unsinn, ich rede wenig. Nur Text. Super, los. Seit ich gesagt, als das Tape kommt, haben sich ein paar Firmen eine Sorgen gemacht, ein paar sich ihre Promo geschnappt, haben sie sich in die Hose gekackt. Ich mache es aber krass, wie ein Dobbermann im Porzellanladen im Oberland, nachdem ihm der Dorftrottel auf den Hoden steht. Ich mache es aber glatt, wie ein Jogel, und ich mache es. Ich fache eine Nacht, an doch den Reiss für Schluss, und das sage ich nicht nur mehr, nein, lass ich schliess. Ich sage denen, nein, das wollen sie nicht, und ich teile Pussy nicht. Ich habe ein Pussygen, und sie gibt kein Pussygen wie ein Pussystand. Ich mache ein Witz, und sie rasiert sich ein Pussystern. Ich habe keine Pussy gesehen, als deine Pussygräme. Und so viele MCs dort draussen sind so Pussymen. Was reden sie immer von Mädels und von Pussymen? Machen sie auf Bra und haben noch nie einen Ausgesehen. Reden von Reisen und sie haben noch nie einen Ausweis gesehen. Reden von Qualität und haben noch nie ein Pur-Weisses gesehen. Und wie Hardcore bist du, wenn du dann ausgeweist bist. Die Schuze ist die Aussicht, ist traurig für die Zukunft. Wir fuhren zu, für die Fussen und hoffen, dass es gut kommt. Wir können das Glauben nennen, doch das wollen wir nicht zugeben. Weil es einem fucking Respekt fehlt, kannst du ihn auch nicht schauen. Das Boom muss nicht zugeben, dass er mein grösster Fan ist. Oder der Idiot, gib mal, dass er da gestört ist, zu Tänisch. Stress muss nicht eingesehen, doch der Film ist Schrott. Man muss seine Fans verstehen, dann komm, erzähl, was du willst. Du bist wie ein Cuba Libre, etwas Leisiges. Wie ein Plastikpalm im Puff, passest ins Gefäss, Bitch. Der Blick, dein Kollege, der fucking Blizzle. Ich nenne nur mehr Idiot. Reden von Kings, sagst du völlig unnötig. Hängst in der Kinderabteilung und suchst Wurmgrösse. Ich hätte noch mehr zu sagen, doch ich rede da nur vom Rappen. Es geht da nicht um dein Leben. Genauso gesehen ist es mit... Your days are over, Mister. Für die Jungs voll Zweig, aber was rhymen denn für Scheisse? Ich habe Probleme mit anderen, die sagen, sie fühlen die Ecke nicht. Nachher machen sie Textchen, die mit Ecken sind als Ecken. Beissen wir den Stein weg, machen du Fick-Anschick. Machst mir keinen Trick im Knochen. Ecken an die anderen Zweig, schmeiss mit Edelstein. Nur mich, wenn ich rhyme, du Nummer zwei. Mach nurme Hive, machst mich nurme heiss. Nachher sehen wir an, neben dir bin ich die Nummer eins. Ha haaa! I got you stuck off the realness. We be the infamous, you heard of us. Official Queensbridge, murderers. Tomorrow comes equipped for warfare. Beware of my crime family, who got enough shots to share. For all those, who wanna profile and pose. Rock you in your face, stab your brain with your nose, boom. You all alone in these streets, cousin. Every man bore theyself in his land. We be gunning, and keep them shook, crews running. Like they supposed to. They come around, but they never come close to. I can see it inside your face. You're in the wrong place. Cowboys like you, just get their whole body laced up. With bullet holes and such. Speak the wrong words, man, and you will get touched. Bitte. Lasst mich am lieb. Keine Angst, Kleine. Ich krümner Frau kein Haar. Geh in Frieden. Danke, Ilaher. Ich krümner Frau von Gramking. und schmürchen jnen im